Also, das wird das erste richtig spannende Match jetzt bei der WM. Das ist Spanien gegen. Moment. Oh. Mann! Moment, Moment! Oh, guck mal, der kleine Junge trägt eine Brille. Ich hab's doch eben noch gewusst. Moment, nix sagen, nix sagen. Oh Mann. Scheiße, ich hab's doch noch gewusst. Du hattest 4 Jahre Zeit, dich auf diese WM vorzubereiten. Vorhin hat gestern ja Brasilien, Kroatien und wir spielen gegen Portugal. Und die spielen, Moment, Das hat damit überhaupt nichts zu tun. Nein, stopp, ich sag das jetzt. Holland! Ja, oh, muss ich nicht so schön. Holland. Okay. Nein, aber... Zur Belohnung darfst du mir jetzt noch ein Bier holen. Alter, geht's noch, das kannst du mir schön selber holen. Was bitte? Machst du hier überhaupt, was zeichnest du, ein Bild von uns? Holst du mir bitte mal ein Bier? Außerdem will ich nicht mit diesem Pickel gefilmt werden. Holst du mir bitte mal ein Bier? Bitte. Aber bitte. Ohne Spaß, ich mache das jetzt nur, weil ich weiß, dass du es nachher in der Halbzeitpause für mich auch tun wirst. Genau. Geht doch. So. Meine Frau ist jetzt nämlich das WM-Orakel. Ich habe genau 2 Flaschen Bier im Kühlschrank versteckt. Die eine Flasche steht für Deutschland, die andere steht für Portugal. Und jetzt wird meine Frau entscheiden, welche Mannschaft gewinnen wird. Oh, hier, guck mal. Was hast du gesagt? Tada. So, guck mal. Ja, ich ploppe. Ich ploppe. Gib mal die Flasche, schnell, gib mal die Flasche. So, jetzt gucken wir mal. Hier, da unten habe ich es nämlich drunter geklebt. Was ist das? Du bist das WM-Orakel. Du entscheidest jetzt, welches Team gewinnt. Deutschland oder Portugal? Hä, ich dachte, hier spielt doch jetzt Holland-Dings. Oh, oh. Portugal. Portugal wird am Montag gewinnen. Nein! Meine Frau, das WM-Orakel. Hallo, WM-Orakel ist man das, wenn man nichts davon weiß? Ja, wie die Krake oder das Opossum oder... Ja, also falls es Beschwerden gibt, könnt ihr euch einfach an meine Frau wenden. Viel Spaß. Hallo, Moment, das Opossum war doch kein WM-Orakel. Keine Ahnung. Das war einfach eine hässliche Geüß mit meinem Pickel. Du hast, du hast noch viel mehr Pickel verdient für dieses Los, für dieses Schicksal, das du uns beschert hast. Dann leg doch die Flaschen anders in den Kopf. Auf dich soll ein Pickelfluch. Cut! So, okay. Prost!